Tommy Vercetti? Shit. Didn't think they'd ever let him out. He kept his head down, helps people forget. People will remember soon enough. When they see him walking down the streets of their neighborhoods, it will be bad for business. Well, what are we gonna do, Sonny? We treat him like an old friend and keep him busy out of town, okay? We've been talking about expanding down south, right? Vice City is 24-karat gold these days. The Colombians, the Mexicans, hell, even those Cuban refugees are cutting themselves a piece of some nice action. But it's all drugs, Sonny. None of the families will touch that shit. Times are changing. The families can't keep their backs turned while our enemies reap the rewards. So, we send someone down to do the dirty work for us and cut ourselves a nice, quiet slice, okay? Who's our contact down there? Ken Rosenberg, schmuck of a lawyer. How's he gonna hold Vercetti's leash? We don't need him to. We just set him loose in Vice City. We give him a little cash to get started, okay? Give it a few months. Then we go down. Pay him a little visit, right? See how he's doing. Hey, guys, it's Ken Rosenberg here. Hey, great, hey. Well, I'm gonna drive you guys to the meet, okay? Now, I've talked to the suppliers, and they are very keen to start a business relationship. So, if all goes well, we should be doing very nicely for ourselves, which is, you know, good. Okay, so they're brothers, okay? One operates the business, and the other one does the flying. Okay, that's them in the chopper. All right, here's the deal. They want a straight exchange on open ground. All right? Okay, stay tight. Let's go. Got it? 100% pure grade A Colombian, my friend. Let me see it. The greens? 10s and 20s. Used. I think we have a deal, my friend. Oh, shit! Come on, get out of here! Drive! I poked my head out of the gutter for 1 freaking second and fate shovels shit in my face. Go get some sleep. What are you gonna do? I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out. Und somit herzlich willkommen zum neuen Let's Play auf meinem Kanal. Vice City mit dem Tommy Vercetti. Wir gehen zurück in die wunderschönen 70er, 80er Jahre. Und es ist einfach nur schön. Wir spielen die ganze Geschichte auf dem PC. Wir schauen mal, wie weit wir das Ganze durchziehen. Spielen Story. Und ich bin so geil auf GTA 6. Ich hoffe einfach, dass wir zu Vice City landen und dass wir nicht mehr allzu lange darauf warten. Aber bis dann, für die Zeit ein bisschen zu vertreiben, habe ich gefunden, nehmen wir nochmal GTA Vice City durch. Eines von meinen absoluten Lieblingsgames in meiner Kindheit. Das Game hat mich geprägt, wie ich weiss nicht was. Spiele das Ganze mit Controller und mit Maus. Beim Zielen zum Beispiel werden wir die Maus brauchen. Ich habe recht lange gehabt, bis ich es einigermaßen zum Laufen habe gebracht. Auch die Steuerung und so. Ich muss jetzt noch ein bisschen schauen, dass ich klarkomme. Auf jeden Fall schön, seid ihr mit dabei, habt ihr wieder eingeschaltet. Und ja, let's go, würde ich sagen. Ah, schon noch mit Musik. Ah, einfach nur schön. Dürft mir ja gerne mal in die Kommentare schreiben, was ist euer Lieblings... We interrupt your programming with a message from the State Department. All bridges and some roads in the Vice City metropolitan area have been closed because of a severe weather warning. Also. Meteorologists are tracking Sturmwarnung, which has devastated 5 Caribbean islands and is heading for Vice City. Sturmwarnung für Vice City, Brücken sind gesperrt.
Das meine ich mit der Steuerung. Ich weiss noch nicht, wo die Bremse ist. Ah, hier, okay. Könnt mir ja gerne mal in die Kommentare schreiben, welches GTA das euer Lieblings-GTA war. Ist das San Andreas, ist das Vice City, ist das GTA 5, ist das GTA 3, GTA 4, GTA 2, 1. Was wird allgemein Digital? Welches Rockstar-Game am meisten der Ocean Drive in Miami, wo natürlich das Game hier darauf angelehnt ist, also Vice City ist ja Miami. Und eigentlich hätte der Mai soll jetzt Miami sein. Und da in echt über den Ocean Drive cruisen. Ja, und dann ist Corona gekommen. Und jetzt hocke ich daheim und spiele GTA Vice City. Let's go. So, erste Task, ab ins Hotel. Ocean View. Ja, machen wir doch. Da können wir speichern, genau, im Kassettensymbol. Okay. Ich glaube, das machen wir auch gut schnell. Ja. Und zwar kann ich da mit dem Kästchen, jawohl. Genau. Stell dich in die rosa Markierung. Wenn er doch so gewesen, wenn du speicherst, du die Zeit vorstellen. Auf jeden Fall, Tommy Vercetti zurück am Start. Bei unserem ersten Deal, wo ich ja ein bisschen Startpuffer geben sollte, sind wir abgezogen worden. Das heisst, wir starten das Ganze mit $0 im Sack und schauen jetzt mal, was wir machen können. Let's go. Ein alter Freund. Hello, Sonny. Tommy, it's been too long. I know, you're just overwhelmed with emotion. 15 years. Seems like only yesterday. I guess that's a perspective thing. Hey, doing time for the family is no piece of cake, but the family looks after its own, okay? So how'd the deal go down? You sitting on some white gold? Look, Sonny, we were set up. The deal was an ambush. Harry and Lee are dead. You better be kidding me, Tommy! Tell me you still got the money. No, Sonny. I don't have the money. That was my money, Tommy! My money! Da ist eine Hassig, du. You better not be screwing me, Tommy, because you know I'm not a man to be screwed with! Wait, Sonny. You have my personal assurance that I'm gonna get you your money back, and the drugs, and I'm gonna mail you the dicks of those responsible. Hey, I already know that. You're not a fool, Tommy, but I warn you. Neither am I. If it was anybody else, you'd be dead already. But because it's you, because we got history, I'm gonna let you handle this. Look, Sonny, you got my word. I'll be in touch. Ja, der Sonne ist leicht pisst. Und wir glauben auch ein bisschen. So. Und das Büro des Anwalts zu finden, ja, das ist klar. Jetzt gehen wir aber noch schnell, man hätte doch auch hier rauf können. In sein Zimmer. Ah, es ist so lang her. Wo ist unser Zimmer? Hier. Ja, also wenn du in Miami im Ocean Drive so ein Hotelzimmer willst, mit Blick auf das Meer, ja, dann musst du ein paar Kilo verkaufen. Das kannst du dir das gar nicht leisten. Ah, es ist einfach nur schön. Ist das überhaupt unser Zimmer? Hat das vielleicht nicht anders ausgesehen? Hat das komplett anders in Erinnerung? Oder jetzt hier noch andere Räume und ich habe etwas anderes im Kopf? Nein, das ist schon das. Aber es hat doch auch anders ausgesehen. Ich habe es gemeint, dann hätte man doch auch hier oben müssen speichern. Was war das auf PlayStation 1 oder 2? PlayStation 2, so viel es mir ist. Ne? Gut, let's go. Ich glaube, das schon nach. Hey, komm schon, da steht. Dankeschön. Standesgemäß in Vice City müssen wir natürlich Ferrari fahren. Ich schalte das Radio aus. Dankeschön. Ich weiß auch nicht genau, wie sich das jetzt da auf YouTube verhält mit Urheberrecht und geschützter Musik in Let's Plays und so, darum vorsichtshalber.
mache ich den Wahnsinn lieber aus. Falsch. Und wir gehen zum Anwalt, wie heisst der Sackberg? Jetzt habe ich schon bei unserem Ferrari. Achso. Ja gut. Hilf nicht. Nein! Falsche Taste. Ja, das wird mir ein paar 100 Mal passieren. Bis ich einigermaßen ein bisschen reinkomme. Abstellen tut man das Auto nicht. Das war noch in den guten alten Zeiten, wo es keine Rolle spielt. Okay. Zum Rosenberg, genau. Jetzt da geht einen ausgenommen. Wie schlage ich eigentlich? Ah, so. Okay, Jump. Gut. Schnell säckeln. Okay. Du, wie schnell kann der säckeln? Moin! Lamborghini! Grüß dich. Das ist mein Auto. Radio. Dann stellen wir mal parat. So. Gut, let's go. Was meint ihr Ken? Die Party. Go get some sleep, he says. I have been sitting in this chair all night with the lights off, drinking coffee. This is a disaster. We are so screwed, man. These gorillas, listen to me, are gonna come down here and rip my head off. It's ridiculous. I did not go to law school for this. Okay, now what the hell are we gonna do? Shut up, sit down, relax. I'll tell you what we're gonna do. You're gonna find out who took our cocaine. And then we're gonna kill them. That's a good idea. That's a great idea. Let me think. Oh, there's this retired colonel, Colonel Juan Garcia Cortez. He's the one that helped me set up this deal well away from Vice City's established thugs, okay? Now listen, he's holding his party out in the bay on his expensive yacht, and all of Vice City's big players are gonna be there, okay? I have an invite. Of course I have an invite. But there's no way that I'm going out there, sticking my head out the door. No way, I not told gonna happen. you, shut up. I'll go myself. Oh, whoa. Hey, I like 1978 too, but you know, this isn't gonna be a beer and strippers do. I mean, no offense, but I think that you might turn heads on the runway for the wrong reasons. What's wrong with the way I'm dressed? Okay, look, here, stop by Raphael's. Tell him I sent you. He'll make you look respectable. Okay, go, come on. Ja, also wir sollen uns umziehen für auf die Who's that guy Yachtparty. think he is? Now I gotta dress like a chump as well as hang out with them? I like this shirt. Ja, egal. Also ich finde, das Shirt ist absolut Miami bzw. Vice City tauglich. Geh mal weg von meinem Lambo. Jetzt geht einer mit Ferrari geklaut. Ah, schön. Gut, wir brauchen neue Kleider. Let's go. Es ist einfach nur schön. Ich würde mich so freuen, wenn GTA 6 weiss ich, wenn die ganzen Gerüchte wieder zu. Nein! Ich drücke immer die falsche Taste. Die Steuerung ist komplett anders, als ich es gewohnt bin. Und ich spiele auf dem PS-Kästchen, wie ich schon GTA 5 auch spiele. Die Steuerung ist einfach komplett anders. Gut, ziehen wir uns mal um beim Raphaels. Oh Gott. Ja, schick. Nice bike. Ja, und jetzt mit dem Anzug auf den Dörf. Musst du mir jetzt sagen, soll der Dörf nehmen? Nein, nehmen wir nicht. Wir nehmen auch ab. Wir nehmen den Lambo. Aber wenn wir schon bei dieser Party vorfahren, müssen wir, glaube ich, auch einen kratzerfreien Lambo haben. Ich dachte, okay. Und dann gehen wir noch schnell um Pay and Spray vorbei. Kann ich die Kamera eigentlich drehen oder fahren? Gar nicht. Das ist Gut, wir gehen nicht im Paint Spray vorbei, weil wir haben keinen Cent im Sack. Aber wir können natürlich, oder geht das nicht? Ach, das geht. Gib ihn! Ja, moin. Moin.
Buenas noches. I understand you are here on the behalf of Mr. Rosenberg. I hope any recent problems have not affected his health or mental well-being, Mr. Versetti. He's just got a touch of agoraphobia. Excellent, excellent. And you? I just want my merchandise. It's an unfortunate set of circumstances for all involved. Of course, I have initiated my own lines of inquiry, but such a delicate matter will take time. Perhaps we'll talk later. Meanwhile, let me introduce you to my daughter. Mercedes! Cara mia, could you look after our guest while I attend to my necessary obligations? Of course, Daddy. Please. Mercedes? You try living with it. Anyway, let me point out some of our more distinguished guests. That's our Congressman Alex Shrub with rising silicone star, Candy Sachs. And have you met my lovely wife, Laura? No? Well, unfortunately, she's in Alabama. This is Candy. And over there, we have the Vice City Mamba's star titan, BJ. Always the charmer. I blocked down on him, and then I put him in a wheelchair. That is good. Well, now, I'm looking at some prime... And that poolside amphibian is Jez Torrent, lead singer with Love Fist. Can I tell you? Do you know how they play ping pong in Thailand? Let me tell you. It does not involve a paddle, if you know what I mean. Impotent. And the chatty trio, that sleeping sweat gland is Papa's right-hand gimp, Gonzalez. And the other two are Pastor Richards and pseudo-intellectual film director Steve Scott. Throws a passion with the Nympho invaders when the giant shark comes in and just bites their dicks off. Now, you never saw anything like that before. Colonel, your party is never a triumph. I can only apologize. Oh, the nada, amigo. How do we find you? Our business is very trying. Barbarians at the gate. A time for rewarding one's friends and liquidating one's enemies, amigo. Who's the loudmouth? Ricardo Diaz. He's Mr. Cope. Mercedes! Oh, I was just taking my friend back into town. Another time, Ricardo. Ricardo, let's go. Let's get out of here. Actually, take me to the pole position. Drinks. Ja, bring die Tochter des Colonels zum Pole Position Club. Das machen wir da. Jetzt ist nur die Frage, mit welchem Pferd. Ich glaube, in unser Land, oder? Am Stieg über. Will you be working for my father? Maybe. Do you mind me resting my hand in your lap? Maybe. So difficult having a rich and powerful father. Vamos. Der gibt mich auch eine Woche lang. Wo ist mal ab davon? Abwarten. Entschuldigung. Entschuldigung. Ja. Diese Alex hat schon wieder die Sau. Ja. Ups. Sorry. Pole Position Club. See you around, handsome. Ciao, baby. I'm sure you will. Ja, unser Standort Straßenkleidung in Verstecken angeliefert. Ja, nice. Sally. Was kann ich hier machen? Abendgarderobe bei Raffles und Ocean Beach erhältlich. Okay. Und Stripperbahn nicht kaufen. Stimmt, man kann ja nachher so Geschäfte kaufen und Geld. Geld. Genau, das habe ich alles vergessen. Haben wir sie jetzt gerade in Stripclub? Okay. Ja, Kamera. So. So, ab. Und die Jungs. Moin. Der würde ich sagen, in der Sonne von Handbremse ist. Die erste Folge machen wir nie länger. Sie sind zwar schon 20 Minuten. Aber wir haben natürlich auch viel gelabert am Anfang. Und dann würde ich sagen, machen wir die nächste Mission. Ja, alles klar. Hoppla. Das ist
stimmt, das haben wir. Das müssen wir ausprobieren. Gewisse Dienste müssen wir ausprobieren. So. Gehen wir wieder zum Ken Rosenberg. Dunkle Gassen. Ah, well, I hope you're having a good time, because I'm going out of my mind with worry here. What did you find out? That there are more criminals in this town than in prison. We need a lead from the streets. Okay, let me think. Ah, I got it. Okay, there's this limey, some music industry slimeball. Goes by the name of Kent Paul. Anyway, he's got his nose so far up most of Vice City's ass that if anybody knows the whereabouts of 20 keys of coke, it's this guy, all right? He's always at the Malibu. I'll go pay him a visit. Okay. Take it easy now. Also 20 Kilo fehlen uns. Und die werden wir uns irgendwie wieder besorgen. Der kennt es von Drug Dealer Simulator. Ich lasse nichts verschwinden. Ja, haben wir irgendwo ein schlaueres Auto? Wir müssen doch ein bisschen mit Stil im Club vorfahren, wenn wir jetzt in den Club gehen. So können wir doch nicht im Club vorfahren. Eins Ferrari. Hallo, darf ich den heute auslehnen? Danke. Tschüss. Ach du, kannst einfach die Tür fahren. Okay. Nein! Ja. Ja, egal, das geht. Schaffen wir es irgendwann mal, an einen Ort herzukommen, ohne dass die Karre kaputt ist. So für den Stilfahrt hier. Der Malibu Club. Ah, nice. Den kann ich dann später auch kaufen. Nice. Gut, gehen wir mal schauen, wo der Habash ist. Where'd you pop up from? I've been looking for a bird like you for ages, mate. You know why I am? Looking for some English guy. Kent Paul. Kent Paul, mate. Yeah, I'm the governor around here. I'll sort things out. You know what I mean? I'll treat you. Whatever you want, I'll get you, girl. Don't you worry about a thing, mate. Get lost, honey. Oi. You Ken Paul? I'm a friend of Rosenberg's. Rosenberg. Oh, that bonkers ambulance chaser. That guy could defend an innocent man all the way to death row. Get another drink, bruv. Everybody's a comedian. Listen to me. I'm missing 20 keys and a lot of cash. Drugs, mate? It's a mug's game. What do you know about it? Oi, well, what I was coming to was, there's some chef come trumpet shifter who deals at kitchen of a hotel on Ocean Drive. He's been looking real pleased with himself lately. You could go and check him out. I will. And I'll be seeing you around. Yeah, that's right. Go and walk away, you mug. I'll knock you spark out. Give me a drink. And where's that slut? Where's that slut? Hey, wo ist mein Ferrari her? Ja, egal, der Küchenchef auf dem Ocean Drive. Den krauen wir uns den Typ mal, aber ich brauche irgendein Gefährt. Hey. Was ist jetzt das gewesen? Okay. Let's go! Kannst du mal durchzu? Dankeschön. Audi Corvette. Nice. Ist das ja zwischen uns? Den gehen wir ab. So. Jetzt bin ich mal gespannt, wie das kommt, wenn ich da so kämpfe. Hey, what you looking at? You better start talking. Hey, make me, you prick. Die reden noch gar nicht. Okay. Jo, wow. Hey, nein, verdammt. Ich muss ihn ausnehmen. Ich habe keine Chance. Ja, so. Okay, der ist kalt. Und wir nehmen sein Handy. Oh Gott. Mit dem Kästchen keine Chance. Oh, way to go, tough guy. Beat him to a pulp. That should make him real chatty. You want some too? Hey, chill. I want what you want, brother. Oh, yeah? And what's that? Your green and my dead brother's white lady. Unfortunately, you just silenced our lead. Accidents happen. Get lost. Hey, whoa. No need to go all Lone Ranger on my ass. The way I see it, we two hombres in a strange town.
We need to watch each other's back. My back's just fine, brother. You sure about that? Here, take this. Follow me. Oh, Action. Scheiße, muss jetzt säckeln und schießen. This way. Hey, die Waffe. Und sie sprinten, ja, das ist kein Problem, aber kommen die? Oh, die kommen. Eine weisse Lampe. Nice. One thing you gotta realize about this town, you gotta pack some heat. A local gun shop is a couple of blocks away. Ja, aber ich habe doch jetzt schon Knarre. Warum muss ich da jetzt... Ich habe doch eine Knarre geben, warum muss ich jetzt noch mehr Knarre? Ich verstehe nicht. Wie hat der Typ schon wieder geheißen? Das hat er jetzt noch nicht gesagt. Das ist jetzt... Vince. Vince. Irgendetwas. Opa. Moin. Jawohl. Fahr zurück zum Hotel. Ah, da hat mir einfach sagen, dass es Waffen gibt. Okay. Was können wir hier so kaufen? Knarre, aber dann haben wir jetzt eine. Aber wenn ich jetzt hier drauf drücke, bekomme ich dann mehr Munition. Oder zahle ich jetzt 100 Steine und dann kaufe ich noch mehr. Mac, eine Schrotflinte, ein Kruger und eine kuhsichere Weste. Scheiße, wir können jetzt da wieder weg. Gut, so. Knarre, okay, so. Gib ihm. Oh, jetzt kommt das Schiff. Sommergewitter in Scheiße, wo finde ich L2 Bremsen? Nice of advice to help. Und Handbremse weiß ich auch nicht, was sie ist, irgendwie. Aber hat es denn überhaupt schon Handbremse gegeben? Im Spiel. Das ist eine normale Bremse, die muss ich gehen. Hier kann es nicht sein, weil da... Oh, wo ist der? Sorry für die Karre, Bro. I'm gonna go see what I can dig up. I'll be watching you, Tommy. Keep watching you, Tommy. Okay. Ja, ich glaube, mit dem werden wir einiges. 300 Punkte. Ich frage mich, wer zahlt uns jetzt eigentlich für die Mission mit Geld? Im Moment noch. Jetzt schaffen wir für uns selber, aber ist okay. Ist ein paar Schnurren. Oh, ich nehme das Telefon. Easy. Hey, Leo, I think we got a buyer for Diaz's merchandise. Gotta give him a ring, man. Set up the deal, you know? Where are you now? You okay, Leo? You sound kinda different. Just tell me where you are. Who the hell is this? Put Leo on, man. Leo's gone away for a while. He left me in charge. Screw you, man. Okay, das heisst, der Wichser hat wirklich die Ware. Und ich glaube aber auch, wir gehen jetzt mal rein. Wir können aber speichern. Jawohl. Und somit wäre es das auch vor der ersten Folge. GTA Vice City. Ich kann es kaum glauben. Ich hoffe, euch gefällt es auch so wie mir. Wenn ja, dann lasst mir doch gerne mal ein Like da. Lasst mir einen Kommentar da. Falls ihr es noch nicht gemacht habt, dürft ihr natürlich gerne noch abonnieren. Und wir sehen uns übermorgen. Oder soll ich sagen morgen? Ich weiß es noch nicht. Checkt den Kanal aus, Glocken aktivieren, dann verpasst ihr es auf jeden Fall nicht. Muss mal schauen, ob wir das alle Tage machen oder alle 2 Tage. Ich schaue. Auf jeden Fall schön, seid ihr dabei gewesen. Bis gleich. Merci. Jetzt weiss ich meine eigene Abmoderation nicht mehr. Merci, bis gleich, Timo G. Genau. Tschüss.